Dieses zu veräußernde Vierzimmer-Einfamilienhaus steht in der Türkei. 2006 wurde dieses Einfamilienhaus erbaut. Es hat 3 Schlafzimmer, 2 Badezimmer und eine Gästetoilette. Auf einer Grundstücksfläche von ca. 575 Quadratmetern bietet die schöne Villa eine Wohnfläche von ca. 160 Quadratmetern. Der Kaufpreis der Villa beläuft sich auf 139.000 Euro. JHO Immobilien steht Ihnen bei Fragen zur Verfügung.